Dieses zu veräußernde sanierte 7-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Mönchengladbach. Dieses 3-Etagenhaus wurde im Jahr 1928 erbaut und 2014 saniert. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Es hat 6 Schlafzimmer, 3 Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 326 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 190 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 245.000 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.